Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Terra, no, Thermalcraft. Ich glaube, so war es gewesen. Nacht ist bald vorbei. Nicht wieder, sondern sie ist einfach bald vorbei. Ich habe versucht, da oben ein bisschen Platz zu machen für das erste Pseudo-Lager. Ein paar Bäume gefällt, ein paar Zombies bekämpft. Und ich habe gemerkt, dass ich Weakness habe und Mining Fatigue. Und zwar zwei von beiden. Was nicht so geil ist. Ich brauche also irgendwas zu essen und da unten hat es Schwein. Das heißt, ich würde sagen, wir gehen jetzt zuerst mal auf die Jagd jetzt dann grad. Zuerst müssen wir uns natürlich mal noch ein bisschen was Sperriges machen. Das heißt, wir machen uns zweimal oder dreimal Javelins. Einmal Javelin. Und zweimal Javelin. Und dreimal Javelin. Dann können wir nämlich uns auf die Jagd begeben. Nach kleinen Schweinli. Haben wir noch Sticks? Nein, haben wir nicht. Let's mach kaputt ein paar von diesen Dingern da. Auch genannt Blätter. Grab some Sticks. Ein Stick, wenn ein Stick. Mining Fatigue macht es nicht wirklich einfacher. Okay, mit drei Sticks. Okay, eigentlich bräuchten wir noch ein bisschen mehr Sticks. Wenn wir noch ein Lagerfeuerli machen. Und dort können wir dann, was auch immer wir jagen, grillen. Wir müssen den Tag gut nutzen und dann können wir in der Nacht können wir uns unser Lager ein bisschen ausbauen, hoffe ich. Könnt ihr jetzt mal noch ein paar Sticks fallen lassen? Dankeschön. Sticks, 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 Sticks. Ah genau, falls ihr es, sag mal, wenn ihr es findet, dass ich manchmal halt so zwischen der Folge etwas mache. Das heißt, dass ich halt da ein bisschen aufräume zum Beispiel oder irgendwas anderes mache. Und ihr dann halt einfach am nächsten Tag quasi, je nachdem, wie es ist, dazu stoßet. So stimmt's. Ja, sag mal, wenn ihr das findet. Hey, nicht runterfallen. Können wir da irgendwie gescheit ab? Einfach so. Hm? Ouch. Das ist nicht so geil, weil wir haben halt fast keine Regeneration momentan. Okay. Schweinis, ihr müsst leider sterben. Duck. Und was, du healst? Punk. Please die. Please die. Die! Nein. Lebst du? Lebst du? Leb. Nicht ins Wasser gehen, aber sterbe. Yes! Fleisch! Oh schon, noch mehr Fleisch. Fleisch, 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 Fleisch. Und da haben wir nochmal ein Schwein. Stirb! Ich hoffe, wir können uns irgendwie noch etwas Gescheites machen als Javelins. Also, ich meine, denke schon. Es sind hure viele Modpacks. Am Anfang sind wir halt wirklich so praktisch in der Steinzeit. Was? Ich bin schwach zum Werfen. Oder was? Ah nein, es hat einfach gelaggt. Ja. Es laggt ab und zu ein bisschen. Es liegt einfach an meinem PC. Er ist zwar nicht wirklich schlecht, aber das Modpack tut schon relativ viel fordern. Ist aus dem Wasser vor oder so. Und ich muss ehrlich sagen, ich weiß auch nicht genau, was das die. Oh mein Gott. Hat das Ding ein Ablaufdatum? Also was die drei Spuren, die wir dort haben, das Grüne und das Blaue dort, was die machen. Ich nehme an, eins ist Essen und eins ist Wasser. Wir sind gerade ins Wasser und das Grüne ist wieder um. Das heißt, ich denke, das wäre so das, oder? Ja, dann würde ich sagen, holen wir so ein paar Sticks. Machen das vielleicht doch das Lager da unten am Strand. Ups. Oder? Ich weiß gar nicht. Wenn wir das so machen? Ja, wir können ja mal vorläufig und dann können wir uns immer noch etwas Besseres suchen. Also wie ist das gewesen? Sticks auf den Boden werfen. 1, 2, 3. Und dann so. Also vielleicht nochmal. Ah, es laggt wieder. Logisch. Wieso nicht? Also, okay. Punk. Nice. Okay, dann irgendwie da so Holz drin. Gut. Und Fleisch drin. Amount. Okay. Left Control. Not savory, not bitter, not salty, not sour, not sweet. Aber ich habe das Gefühl, das hat wirklich ein Ablaufdatum? Oder ist das einfach Amount? Wie viel Fleisch das ist? Sehr merkwürdig. Sehr, sehr merkwürdig. Tiny, light, tiny. Ah, das ist very small und das ist tiny. Das heißt, es kann sein, dass man auch einfach hure wenig überkommt, obwohl man mehrere Schweine jagt. Dann haben wir da noch Small Raw Hide. Was immer wir mit dem machen. Guck mal schneller, bitte. Komm schon. Ich meine, wir können irgendwie noch so einen Blasebalg machen. Wenn ich es irgendwie richtig in Erinnerung habe. Bellow. Ah, wie macht man den? Hide, Leather. Man braucht Leather und man braucht so. Ja, man braucht Zeug, wo man noch nicht hat. Sagen wir es so. Gut, nehmen wir das mal da rein. Und wo ist unser Fleisch? Oder wenn wir das rausnehmen, bevor es. Also, ich bin jetzt nicht irgendwie komplett balabala, oder? Ich glaube, wir müssen das Fleisch rausnehmen, bevor es komplett durch ist. Wahrscheinlich. Hä, oder vielleicht auch nicht. I'm confused. I'm really confused. Beobachten wir mal das Fleisch. What are you doing, Fleisch? Ja, ich glaube doch. Cooked pork. Ah! Medium rare. Medium. Well done. Maybe? Warte mal. Medium well. Tun wir mal medium well. Kann ich das irgendwie essen? Ja, sogar mehr als einmal. Ah. Ah. Okay. Jetzt würde ich gerne noch irgendwie was trinken, weil ich glaube, das Blaue ist es das Trinken? Sehr merkwürdig. Tun wir mal schauen, was wir noch für Quests haben. Das hilft uns vielleicht weiter. The knife is a multi-purpose tool that can cut long grass into straw, process grains, shear sheep, split food into smaller pieces, cut the decay off food, and be used as a piercing weapon as a last resort. Okay, let's do make a knife oder so. Knife, please. Knife. Stone Knife Blade. Ah, das gibt sogar zwei. Nice. Was irgendwie Sinn ergibt. Okay. Also so. Da aber so. Yes! Double Trouble. Dann brauchen wir noch ein paar Sticks. Ouch. Zum Glück sind wir gerade näher vom Wasser. Oh mein Gott. Ich kann nicht wirklich säckeln, was mich auch ein bisschen anscheißt. Das ist doch. Oh. Hallo. Hallo, Schweini. Jetzt sind noch keine Sticks mehr rum. Und jetzt fängt es natürlich an zu regnen. Super. Ich weiß schon, dass dieses Lagerfeuer deswegen ausgeht. Geil. Dann nehmen wir mal noch ein paar von denen rein. Gut. Und begeben uns auf die Suche nach Sticks and Stones. Wobei mehr Sticks als Stones, von dem her. Vielleicht da eine. Ich glaube, da eine, wo wir hergekommen sind, habe ich noch ein paar gesehen. Da, Sticks. Und Sticks. Und schon Sticky. Und nochmal ein Stick, yes. Gut. Vielleicht ist es doch keine so gescheite Idee, am Strand zu bleiben, wenn wir einfach nicht genug Ressourcen haben. Dann würde ich sagen, würden wir wahrscheinlich bald einmal weitergehen. Weiterziehen, so nomadenmäßig. Was immer das ist. Sand. Ah, okay, ja. Das hätte ich mir fast denken können. Aber auch nur fast. Ich würde aber sagen, bevor wir weiterziehen, jage ich noch ein bisschen. Bonk. Die Javelins haben auch nicht wirklich lang, muss man also sagen. Bonk. Machen wir mal ein Messer. Oder zwei. Vielleicht kann ich mit dem Schwein besser killen. Vielleicht sollte ich damit nicht Sticks aufnehmen. Was ich auch cool finde, ist, dass sie die Musik erweitert haben. Normaler Minecraft. Schweini? Schweini? Ah, da. Stirb! Nice, danke schön. Dann würde ich gerne natürlich dort hinten killen. Dann haben wir nämlich wieder mal genug Fleisch für das Weile, hoffe ich. Und damals tue ich es nicht anbröteln lassen. Oh Mann, dass ich da auch noch muss kochen. Schwein? Da. Vielleicht warte ich, bis es zurück an Land ist. Zum Skillen. Weil, ja, ihr wisst ja, unter Wasserzeug graben ist nicht so geil. Vor allem, wenn man so oder so fast kein Leben hat. Was ist denn jetzt alles kein? Was ist das? Seaweed. Oh, das shit, wir können Seegras essen. Ah, das kann man mit dem Messer schneiden. Logisch. Geil. Grad Seegras ernte. Oh mein Gott. What the fuck. Okay. Seegras. Komm schon. Kann man das auch sonst ernten? Nein. Das kann man tatsächlich nur mit dem Schwert. Mit dem Mini-Schwert. Das kleinste Schwert der Welt. Mit dem kleinsten Schwert von der Welt abschneiden. Okay. Oh, wow. Ja, aber natürlich stackt sich's nicht. Super. Vielleicht nicht da runterfallen. Ah, holy shit. Okay. Yes, gut. Dann würde ich sagen, gehen wir mal weiter. Dieses Feuer brennt noch, wie nice. Tut dich das auch irgendwie sich bröteln? Offenbar ja. Kann ich das auch verfackeln? Irgendwie nicht so, hä? Okay. Kann ich das echt drauf werfen und dann brennt's? Irgendwie auch nicht so, hä? Vegetable. Seaweed. Sind alle klein. Manche sind kleiner als andere, was ich auch interessant finde. Also ich weiß, was ich auf jeden Fall muss ich auch wegwerfen. Das kommt weg, das kommt weg, das kommt weg. Rotten Flesh, ja, den müssen wir behalten. Vielleicht kann man noch irgendwas damit machen. Das kommt weg, das behalte ich mal noch. Dann haben wir da irgendwie 8 mal Seaweed. Vielleicht sollte ich schauen, dass es nicht ankochelt. Hot Cooked Seaweed. Okay. Aber der Scheißdreck kann ich natürlich auch nicht stacken, oder? Dann mal das da hier noch gucken. Und ein bisschen Pinie rein. Gibt sicher einen guten Geschmack. Gut. Dann essen wir das doch mal. Oh, wow. Okay, doch nicht wow. Ich hatte gedacht, es gibt hure viel Zeug drauf, aber irgendwie tut es das nicht. Holy shit, aber da, holy shit, die sind aber voll. Ich glaube, ich muss zuerst einmal. Sobald das guckt ist, tue ich mal das Fleisch drauf, weil, ja, ihr wisst, Fleisch. Ja. So, ich has gern very light, mein Seetang. Also ich meine, der geht auch nicht schlecht Zeug, aber okay, dann muss ich schon mal Stone Hammer. The stone hammer is primarily used to make the stone anvil, okay, which will be useful later. Hammers deal crushing damage, which is most effective against Endermen and skeletons. This is the only Stone Age weapon that are effective against skeletons. In Techno-Thermocraft, the hammer is also a valuable tool for the builder. Building blocks are easily broken, but don't use it when the block is touching natural stone, dirt or other natural blocks. Okay. Ja, das sind so Sachen, wo man sich vielleicht mal muss dingseln. Okay, mal schauen, ob ich das einfach so schaffe. Ich glaube, ich kann nämlich noch im Kopf, wie das gegangen ist. Okay, vielleicht auch nicht. Ja, kein Stein mehr rum. Okay, machen wir das nochmal. Hammer! Hammer! Ja, Stone Hammer. Das fast. Das hat fast gestimmt. Ich weiß gar nicht, was alle haben. So, Stone Hammer. Yay! Und jetzt den noch zusammenfügen mit ein bisschen Holz. Und oh, fuck! Ich hab das Fleisch vergessen. Shit! Ah, Mann. Das wird noch öfters passieren, das sage ich euch jetzt schon. Pick 1/4 of a heart. Stone hammer head. Stone knife blade. Ich würde sagen, quarter of a heart ist genau das, was wir brauchen. Dann nehmen wir das mal so. Kann man das quarter of a heart? Das kann man nicht brauchen, das muss man so irgendwie. Ja, so Dingsle. Was haben wir denn da? Pork, okay. Du willst nicht ausgehen, nein. Oh shit, das ist Nacht. Wow, ja, sorry. Kuma, das fällt doch früh auf, ich weiß. Dieses Feuer geht aus. Und wenn ihr vielleicht bald seht, kann man nicht einfach so etwas bauen. Ja, wow. Das ist gescheit gewesen. Das ist sehr gescheit gewesen. Versuchen wir uns mal irgendwie da rein zu buddeln. Oder so. Oder vielleicht, oder so. Irgendwie, somehow. Kann man so? Nein, kann man natürlich nicht. Ich würde gern. Moment, eine Axt. Eine Axt muss auch nicht. Axt ist, ich glaube, so. So gewesen? Ähnlich. So. Nein. Gott. Okay, probieren wir das nochmal. So. Das ist schon mal gestummt. So vielleicht? Alter, ich kann keine Axt mehr machen. Okay. Axe. Stone Axe. Oh wow. Ja, okay. So. Nein! Jetzt sind keine Steine mehr. Weil die steigen jedes Mal weg, wenn ich so einen Scheißdreck baue. Okay. Einmal Axt. Dann einmal. Hä? Ich meine, wir können jetzt dann Planks machen. Was? Ich meine, wir können Planks machen. Okay. Plank. Okay, schau mal. Oh, ich brauche eine Sagi. Und ich brauche einen. Oh, gut. Aber ich kann. Moment. Recipe. Nein. Recipe? Usage? Aha, Usage. Okay. Okay, das gibt Charcoal, das ist sinnvoll. Das gibt komisches Zeug. Kann ich da auch irgendwie Planks draus machen? Moment, Shaped Crafting? Wahrscheinlich mit einer Sagi. Ziemlich sicher mit einer Sagi. Ups. Okay. Es gibt das Boot. Okay. Planks. Ich brauche also eine Sagi. Und ich glaube, die kann ich nur mit irgendwas machen, wo nicht Eisen ist. Wo nicht Stein ist. Super. Das heißt, ich kann keinen Unterschlupf bauen. Es hat aufgehört zu regnen. Oh mein Gott. Let's make ein Feuer. Gut. Feuer. Oh Mann. Ich hätte nicht gedacht, dass ich so glücklich bin, um mal Feuer zu sehen. Mal 4 O-Code rein. Gut. Ich würde sagen, oh wow. Ich würde sagen, ich kümmere mich um das Fleisch da. Und ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ja. Bis zum nächsten Mal bei Terra Node Thermocraft. Sorry, ich habe gerade einen Brain-Aussetzer gehabt. Und, wow, well done. Und ja, schreibt in den Kommentaren, wenn ihr irgendwas zu sagen habt. Tschüss.